Ach, wenn du nur nicht immer so entsetzlich höflich mit mir wärst. Aber ich bin nicht höflich, ich bin müde. Charlotte, ich glaube, wir beide verstehen uns nicht mehr. Mein Gott, bist du pedantisch. Weil ich vorhin ein bisschen geschwindelt habe, bist du mir jetzt böse. Schulmädchen schwindeln, Frauen lügen.